Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Horror-Let's Play. Ich spiele heute Office Horror Story Arrival of the Chainsaw Killer. Ist relativ neu rausgekommen. Ich glaube im Februar. Ja, hab schon mal kurz angespielt. Dann gucken wir mal. I must get home fast. Na dann schauen wir mal, dass du schnell nach Hause kommst. Das sieht mir aus wie Toiletten, sind verschlossen. Zu. Auch zu. Dann geht's weiter. Eine Tür haben wir noch. Exit. Okay, wir sind im Treppenhaus. Da geht's anscheinend nicht lang. Die Tür kann ich auch nicht nehmen. Okay, da geht's lang. Wir sind wieder im Office. Kann ich irgendwas nehmen? Nö. Achso. Sieht aus wie ein Konferenzraum. Okay. Kann ich nicht kaputt machen. Nö. Da sitzt keiner an meinem Schreibtisch. Nix. Was ist das hier? Eine Art großes Glory Home. Okay, das bringt's offensichtlich nicht.
praktisch. Oh. Das sieht aus wie ein Schlüssel. Und hier ist nichts. Was geht hier nur vor? Ich muss sicher nach Hause kommen. Na, mal schauen. Hört sich an wie eine Kettensäge. Oh, das sieht aus wie ein Kopf. Ich will gar nicht hingucken. Nö. Ja, das ist ein Kopf. Frag mich, wo der Körper ist. Ganz ehrlich, so ganz ohne Blut ist ja auch schwer zu schaffen. Gut, ich glaube, ich weiß, wo der Körper ist. Kann ich die nehmen? Kann ich die nicht nehmen? Da ist eine Notiz. Oh. Ach, ist ja gut. Ich hab's gelesen. Oh, warum kann ich die Kettensäge nicht nehmen, ey? Schlüssel. Oh, okay. Erstmal vom Klo gucken. Vom Klo gibt es häufig Schlüssel. Nö. Auch kein Schlüssel. Durchgucken. Kein Schlüssel. Hier liegen. Das war klar. Das Gefühl, ich höre gerade eine Kettensäge.
jetzt weg. Kann ich ihn nicht hauen? Okay, der kommt hier offensichtlich nicht rein. Liegt hier irgendwo ein Schlüssel? Halt doch die Fresse, ey. Ja, mach zu. Das geht so. Bleib da. Kein Schlüssel. Aber der kommt mir jetzt hier nicht hinterher. Ne, okay, also durch Türen kann offensichtlich nicht gehen. So. Bitte was? 2? Alter, was ist denn los mit euch? Alter, ihr habt doch Probleme. 2 Kettensägenkiller. Ich glaube, es hackt. Ja, eindeutig muss ich eine bessere Waffe finden. Oh, da steht er schon wieder oben. Fick dich doch. Wow, kommst du denn her, Digga? Mach auf. Hilfe? Oh, kann doch nicht wahr sein hier. Alter, die warten hier auch auf jeder Etage. So, war jetzt hier was drin oder war jetzt hier nichts drin? Konnte ich da rein? Nee, da konnte ich nicht ran. Das heißt, hier muss es eine bessere Waffe geben.
umbringen? Ja. Oh. Ich wollte die Kettensäge haben. Schöne Architektur. Toilette an der Wand gebaut. Nice. Möchte ich mal sehen, wer so kacken kann. So, wenn ich den Typen jetzt umbringe, krieg ich vielleicht von dem die Kettensäge? Verdammt. Ich glaube, ich hätte die greifen können. So, komme ich jetzt raus? Ich komme hier nicht raus. Was muss ich denn hier noch finden? Gibt's hier eine versteckte Pistole oder so? Ach, ein Schlüssel. Hier hin. Na. Ja. Okay. So, ist hier noch irgendwas gewesen, was ich nicht gesehen habe? Ah, da kann ich vielleicht mit dem Schlüssel. Ja. Na komm. Na komm. Oh, verdammt. Ist hier irgendwo was ich gebrauchen kann? Ja. So Leute, wir haben eine neue Waffe und ich würde vorschlagen, ich beende die Folge für heute. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst mir einen Daumen da. Und ja, dann gucken wir mal, ob wir nächstes Mal überleben. Bis dahin, reingehauen, euer Keinator.